Die Freiwillige Feuerwehr Gemünten feierte ihr traditionelles Lichterfest am letzten Wochenende im August unter anderem mit einer Blaulichtstraße. Neben der Feuerwehr war die Bergwacht Bad Wildungen, das Rote Kreuz Frankenberg und das THW Ortsgruppe Frankenberg mit Fahrzeugen vertreten. Das ist ein Schleiken, das ist ein Schleiken. Ich bin am Essen, was euch macht.